sagte zum Erzengel Gabriel: Siehe, ich bin die Magd des Herrn, mir geschehe, wie du gesagt hast. In diesem Augenblick kam Gott, der Sohn, zu ihr und wohnte in ihrem Schoß. Die Einheit von Göttlichkeit und Menschlichkeit wurde im Leib einer reinen 15-jährigen Jungfrau verwirklicht. Gott wurde Mensch und der Mensch wurde Gott, ohne Verwirrung und Trennung. Gesegnet sei der Vater, der seinen einzigen Sohn in den Schoß der Jungfrau gesandt hat. Gesegnet sei der Sohn, der 9 Monate und 5 Tage in ihrem Schoß gewohnt hat. Und gesegnet sei der Heilige Geist, der die Jungfrau für immer reingehalten hat. Der göttliche Sohn wurde ein echter Mensch, ohne seine Göttlichkeit aufzugeben. Er wurde geboren und von den Händen seiner Mutter getragen. Und er wurde nicht aus dem Recht seines Vaters entlassen. Er wurde ein Säugling, während die ganze Welt an seiner Hand ist. Er empfing den Dank der Hirten auf Erden und gleichzeitig wurde er von den himmlischen Engeln in der Höhe gepriesen. Die heilige Maria wurde die Mutter des Herrn, indem sie seine Magd ist. Ohne einen menschlichen Vater hat sie ihren einzigen Sohn geboren. Dem, der allen Geschöpfen ihre Nahrung gibt, gab sie die jungfräuliche Muttermilch. Wie sie Jungfrau war, als sie empfing, so war sie Jungfrau, als sie ihn geboren hat. Und sie blieb es auch für immer. Amanawi Tabut. Kemmaynek esincat Exabera Zote, Baselin Desera Tek Akida Tabote. Benna Tamahitzael Exabi Sifetrat, Yadda Mirgeman Dashak Girbat, Bangla Kawitzibe Tabu Oranetsat. በሸሃማ ተኪል ታጥራና ተጋርዳ እንደ ለመለመች እምቡጥ ገዳ የኃጢአት ነገሥት ያላጎሳቆላት የጥንት አብሶ ሽታ የሌለባት አማናዊ ታቦት ድንግል ማርያም ናት። አማናዊ ታቦት ድንግል ማርያም ናት። ፍጹም እንዲጠበቅ የማይነቅሰው እንጨት እንዳለው በላዩ ውበት ጨምርበት። የቃሉ ማደሪያ ሊያድርጋት ፈጣሪ ባርኮ የሰጣትን አካልና ባህሪ አጥንታ በመያዝ ክብሯን በመጠበቅ የራሷን ያስጌጠች በንጽሕና ወርቅ ከውስጥም ከውጭም እንዳለው አስውባት በነፍስም በሥጋም ነውር የሌለባት ሁለመነዋወቅ የሚጣል የሌላት አማናዊ ታቦት ድንግል ማርያም ናት። አማናዊ ታቦት ድንግል ማርያም ናት። እግዚአብሔር ሙሴን በዛች መገናኛ መዝጊያው በማይፈታ የስሪት መክደኛ እንደሚያናግረው በብሩህ ደመና ባላት የታተመ ፍጹም ድንግልና የእግዚአብሔር ምሕረት የተገለጠባት ይቅርታ ጉዞ የተጀመረባት እናትና ድንግል ሆና ለትስብእቱ ያለ አባት ወዳ ለቅድመ ልደቱ ምልክት የሆነች የእምነት ምስክር እንደ ሕጉ ጽላት በማኅፀኗ ሊያደርግ ከሴቶች መካከል አምላክ የመረጣት አማናዊ ታቦት ድንግል ማርያም ናት። አማናዊ ታቦት ድንግል ማርያም ናት። Wie groß ist die Barmherzigkeit des Herrn und wie groß ist seine Liebe. Obwohl wir Übertreter sind, hat er uns zu seinen Verwandten gemacht. Denn er ist Mensch geworden. Adam und seine Nachfolger wurden glücklich, weil ihre Bitten erhört wurden, indem der Sohn Gottes zum Menschensohn wurde. Die himmlischen Engel freuten sich über die Güte des Herrn, denn der Schöpfer Adams wurde von der Tochter Adams geboren. Die Propheten freuten sich, denn ihre Prophezeiung war erfüllt. Siehe, der Erlöser wurde nun in Bethlehem gefunden, wie David es vorausgesagt und gesagt hatte. Siehe, wir hören von ihm in Ephrata, wir fanden ihm die Gebet ja aus. Gesegnet bist du, Herr, der du uns so sehr geliebt hast, und gesegnet ist dein Name von Generation zu Generation. Denn du bist der wahre Gott der Liebe und der wahre Herr der Barmherzigkeit, der niemanden in seiner Sünde umkommen lässt. Unsere Untreue hat uns in den Tod geführt, aber deine Barmherzigkeit hat uns zum ewigen Leben zurückgebracht. Gepriesen seist du in Ewigkeit. Amen.